Boah, ist mir langweilig. Dir auch? Deswegen werde ich meinen Kollegen George jetzt zu einem Lagerfeuerduell herausfordern. Sag mal, was hältst du von einem Lagerfeuerduell? Mit der Idee hast du mich doch im letzten Jahr schon mal genervt. Aber da hattest du keine Zeit. Ich habe jetzt auch keine Zeit. Natürlich nicht. Oder willst du die Leute da draußen mit ihrem stinklangweiligen Standard-Lagerfeuer-Storming alleine lassen? Ne? Aber selbstverständlich nicht. Na, welche willst du? Ach, gib mir die grüne. Das Schlagmuster, um das es heute geht. Und da war ja schon wieder der kleine Hemmerhorn. Machen wir aber noch. Ist doch geil, oder? Was man aus diesem langweiligen Pattern nicht alles machen kann. So, Idee Nummer 4 ist der Keine Maschine-Style von Tim Bendzko, ein Song. Und ich habe das mal gesehen bei einem Radioauftritt. Da spielt der Gitarrist im Hintergrund ein Strumming Nummer 1, baut aber einen Doppelschlag ein, also 2 Sechzehntel, welche er ausführt auf der 1 und. Und der Gitarrist macht Folgendes: 1 und 2 und 4 und 1 und 2 und 4 und. Also er spielt vorne wie Sechzehntel. Das ist ein Bonanza-Galopp, wie in der Guitar 51 nennt das so. Aber den Rest des Taktes spielt er im normalen Achtel viel weiter. Okay, und die Akkordfolge war, glaube ich, warte mal. Ich bin doch keine Maschine. A-Moll. Ich bin ein Mensch aus Fleisch und E-Moll. Blut. F-Dur. Ne? Und da baut auch diesen Scratch ein auf der 2 und der 4. Und dann kommt im Refrain ein Vorchordzunge C-Dur. Da, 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 da. Da, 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 da. Mit demselben Pattern. Mit dem Scratch. Es gibt auch noch einen anderen Song, und zwar von Ed Sheeran, Afterglow. Arschbrennen. Was war das denn noch? Das spielt er allerdings mit Abschlägen. Ne? Das geht. Da, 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 da. Ich habe die Melodie jetzt nicht im Kopf. Aber da macht er Abschläge. Das ist auch ein 3-3-2-Pattern. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Alles mit Abschlägen. Das kannst du auch mit dem Wechselschlag machen. Und diese beiden Sechzehntel, die baut er hinten auf der 4 und ein. Also und 1. Also 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und 1. G, C, D, G-Moll 7 und C. Okay, das kannst du auch mit einem normalen Strumming Nummer 1 spielen. So, du bist wieder dran. George, wirklich eine richtig geile Idee. So, Idee Nummer 5, Upgrade Nummer 5 ist Hin und Weg. Hin und Weg, was ist Hin und Weg? Haben wir mal mit Power Chords hier gehabt, ein paar Mal, eigentlich jedes Mal. Power Chord in A. Wir können auch normale Akkorde nehmen, keine Frage, hier. Ne? Aber mit einem Finger ist es natürlich leichter. Power Chord in A. Hier, Power Chord A5, greife in zweite Bund D-Seite, mache ein klein Barré über G-Seite, B-E-Seite abstoppen, unten, Daumen oben drüber, machen still. Sonst matschen. Okay, so, um das jetzt zu üben, wir hassen das Wort, ist mit einem Finger leichter als mit mehreren, okay? So, also greifst du eine A5 Power Chord, nimmst dein Strumming Nummer 1, jetzt geht's los. Hin, hin, weg, weg, hin, weg, okay? Hin, hin, weg, weg, hin, weg, hin, hin, weg, weg, hin, weg, hin.
kannst natürlich auch wieder diesen perkussiven Anschlag einbauen hier. Okay, wenn du das jetzt mit Akkorden machst, ich nehme mal wieder den Vorchordsong in C-Dur. Cäsar geht am Fluss, hier die Formel in der Gitarre 51, kommt zu Patreon. Da gibt es diese ganzen Akkordfolgen auf einem Blatt Papier, 29,7 mal 21 cm. Und auch viel anderen geilen Scheiß. Okay, also Cäsar geht am Fluss. So, oberstes Gebot ist, ganz wichtig, der Chef bleibt im Büro. Ja, das heißt also, wenn du einen A-Moll-Akkord greifst, der Chef ist der Grundton, dann kannst du alle Finger wegnehmen. Tatsächlich ist das so. Hier, pass auf. F. So, bei F-Dur, ich greife mal hier das dritte F. Ich habe noch ein F für dich. Hier, da greifst du mit dem Ring und dem kleinen Finger hier im dritten Bund auf der A- und der D-Seite, aber da kannst du Zeigefinger und Mittelfinger wegnehmen. Das klingt besonders episch dann. Okay, also C-Dur, bleibt der Ringfinger drauf. Ne? Hast gesehen, ich greife die dünne E-Seite gar nicht. Ich stoppe die ab hier mit der Handinnenfläche. Oder hier mit dem Pinky. Ne? Hier quasi. Ne? Also C. So, jetzt kannst du natürlich noch mehr machen. Probier das ruhig ein bisschen aus. Guck mal, hier bei G-Dur habe ich jetzt den Mittelfinger weggenommen. Ne? Du kannst aber auch den kleinen Finger zum Beispiel unter das G setzen. Hier ist nämlich nochmal ein C. Sus4. Amen. Ne? Genau. Und dann gibt es natürlich auch andere Songs, wie zum Beispiel Blame It On Me von George Ezra. Da ist auch dieses Strumming drin. Und zwar das Strumming netto mit hier abgestoppten Saiten. Das zweite ist tatsächlich Strumming Nummer 1. Das erste Strumming, oder der erste Takt ist 1, 2 und 4 und. Das ist ein zweitaktiges Pattern bei Blame It On Me von George Ezra. Capo dritter Bund ist zwischen C-Dur und F-Dur, und zwar der Umbau zwischen C und F. Tatsächlich der Umbau, einmal zwischen diesem C, ich mache das mal ohne Capo, C, dann erst der kleine Finger unter den Ringfinger, ja, so dicke E-Seite, dünne E-Seite, um Gottes Willen abstoppen, hier die beiden weg, ne? Machst du mit dem Daumen oben und Zeigefinger ein bisschen kippen, dann sind die weg, ne? Erst der kleine Finger drunter und dann den Mittelfinger eine Seite tiefer, okay? Und dann wieder den Finger weg, den Mittelfinger. Ne, kommt erst ein Hammer-On, 1. Und das Pattern ist zweitaktig. Beim ersten, das ist Strumming Nummer 1 ohne die 2 und. Also 1, 2 und 4 und 1, 2 und 4 und das zweite. 1, 2 und 4 und 1, 2 und 4 und. Okay, also hier 1, 2 und 4 und 1. Ne? Und in der Lücke zwischen der 1 und der 2, also die 1 und, da machst du einen Hammer-On. Und das hat auch schon Milo gemacht bei IO Technology beim C-Dur-Akkord. Ne, hier. G, Achtung. Okay, und das passiert auch bei Blame It On Me. Ne? Kleiner Finger unter den Ringfinger, genau in die Lücke, ne? Auf die 1 und. 1, 2, 3 und 4 und 1 und 2 und. Bei 2 und dann der Mittelfinger runter und dann wieder weg. Und 4 und G, G, G.
das kannst du natürlich auch übertragen auf andere Akkordfolgen, wie zum Beispiel auch den Golden 50s in C-Dur, Caesar am Fluss geht. Auch eine Yoda-Variante. Guck mal hier, C-Dur, A-Moll, F-Dur und G. Achtung. Ja, George, hast du noch einen? Na, ich hätte noch eine Idee für deine 5 da, für deinen Blame It On Me Style. Und zwar einen halbtaktigen Wechsel. Gibt es ja eigentlich bei dem Strumming nicht. 1, 2 und nichts. Da ist nämlich Luft. So, und dann gibt es einen Song, der heißt Talking About Revolutions von Tracy Chapman. Und die wechselt auf der 2 und. Die Akkorde sind eigentlich auch einfach. Guck mal hier, Ringfinger, 3. Bund B-Seite. Das hatte ich schon mal bei Good Riddance gesagt. Hier die ganze Zeit dieser Ton, das sind sogenannte Pedaltöne, welche die ganze Zeit durchgespielt werden können. Ne? Und bei Talking About Revolutions ist es so. Dass durch das Wegnehmen der Finger und des Patterns, die Anschläge, die Leerseiten, diese kleine Melodie da erzeugen. Hier. La la la. Ne, von ne, das ist G, C, N9. Ne? Da kannst du einen kleinen Finger wegnehmen. Ne? Also 1, 2 und 4 und. Und der Akkord wechselt dann auf der 1 und der 2 und. Und bei dem zweiten Takt gibt es hier noch ein D. Und ein Sus4. Und durch das Wegnehmen der Finger für den nächsten, also für den ersten Akkord wieder G. Achtung. Ne? Damit die Finger wieder auf die 1 kommen, entsteht dann dieser kleine Melodiebogen. Noch eine kleine andere Sache, falls du jetzt noch nicht so weit bist mit deiner Gitarre hier, mit deinen Griffen. Du hattest mal einen Kurs gemacht, ne? Fix und easy Gitarre lernen. Fand ich eigentlich sehr geil, was du da gemacht hast. Mit diesen Einfingergriffen. Okay, das geht ja auch. Aber wenn du vielleicht schon ein bisschen weiter bist, kannst du die Einfingergriffe sowieso nehmen. Aber wenn du ein bisschen weiter bist, hier der Ringfinger aus Tracy Chapman und Good Riddance, den als Upgrade für deine Einfingergriffe zu nehmen. Und dann kannst du ganz tolle Balladen damit natürlich auch spielen. Ne? So am Lagerfeuer. George, ich bin echt beeindruckt. Nicht nur, dass du die ganze Nacht am Computer sitzt und schnippelst, sondern auch noch so eine tolle Ideen hast. Ich liebe dich, Mann. Ja, wenn du so am Lagerfeuer sitzt mit deiner Gitarre, vielleicht lernst du auch beim Gitarrespielen dann die Liebe deines Lebens kennen. Das soll vorkommen. Wir sehen uns bestimmt bald wieder. Oder, George? Ganz liebe Grüße und bis bald. Okay, ganz liebe Grüße und bis bald.